So, herzlich willkommen zurück. Wir sind hier auf dem Weg zu dieser Mission. Da fahre ich nicht über den Haufen, hä? So. Ja, ich glaube, das wäre einer gewesen, den man können einladen im Fall. Halt mal an. Den könnte man nicht nehmen, da haben wir dann eine Person mehr, die uns helfen kann. Der ist jetzt tot von dem her. Nee, das war einer, der war ein Bewaffneter gewesen. Gegner. Nein, das sind blaue, schau. Siehst du, der da, gang. Was, der da? Ting. Der, der Ting, ja, ist jetzt schon Du musst im tot. Fall nicht fahren, du Vollpfosten. Komm raus da, was machst du? Was bist du für einer? Ist er drauf da, oder? Dann fahr mal los. Ah, jetzt ist er drinnen. Okay. Er ist eingestiegen. Siehst du, das ist auf voll Fälle kein freundlicher da. Ah, warte mal, ich steige schnell aus. Geh mal schauen, was das ist da. Ah, ein Oder Elch, schon? ein Elch. Man muss wäre freundlicher gewesen. Ah, mal, warte, ich muss mit dem schnurren. Nahrungsvorräte in der Wolfsden werden langsam knapp. Wir sollten Ein Jack Elch? fragen, ob er was zu essen für uns hat. Sieht Findet geil immer aus. frisches Fleisch zum Grillen. Ganz geil gemacht, wirklich sehr geil. Der Elch, Hammer. Hammer. Ja. Also die Landschaft, du musst jetzt mal in die Richtung schauen, da hinten raus. Da. Sackstark. Das ist auch hure geil. Hast du dich etwa verlaufen? Gehen wir von hier zu Fuß, komm. Es sind nur noch 200 Meter. Und dann machen wir das ein bisschen, wenn wir das ein bisschen taktisch machen, oder wenn wir reinbretschen. Ja, ich Eben, würde so ein herzlich bisschen willkommen Kombi, zurück, dass habe ich es das schon langweilig gesagt? wird. Habe ich das schon gesagt? Herzlich Ja, willkommen mal zurück. hast du glaub, schon erwähnt, ja. Achtung, Karre nicht gerade da gerade präsentieren. Muss nicht gerade sein, dass wir überall angegriffen werden. Das wäre nicht so geil. Okay, jetzt. Rücke vor! Ich sehe einen Peggy da drüben. Wow, das sind hure viel hier. Ja, das ist wirklich mehr, ja. Tippen, Befehl geben. Halten, folgen. Soll der mal den ausschalten? Ja, mach mal. Okay, ist nichts mit Schleichen. Lassen wir das. Go. Der andere fährt direkt. So gut. Hallo zusammen! Yeah, die Musik, Alter, das ist so geil. Die Verstärkung müsste in jedem Moment da sein! Oh, Achtung, da ist der verdammte Scharfschütze. Nein! Hilf mir! Hilf mir! Komm mir helfen! Ich kann nicht. Komm! Ja, ich kann nicht, mir hat's gegeben. Okay. Boah, das ist ein geiles Bild. Ja, voll. Hast du das Bild jetzt auch nicht? Ja. Krass. Ja, liebe Zuschauer, das war nichts gewesen. Radikal 3 und fast, ja, fast Egal, geschafft. also warte jetzt aber vorsichtig. Komm Das jetzt. machen wir es ein bisschen anders. Ja. Gehst du auf die Ich hab nicht andere gewusst, Seite dass und man Scharfschützen hat. ich geh dort durch. Ja. Ich habe noch keine Gib schlauen mal, Waffen. Den Auftrag, dass wir da den Scharfschützen zu Boden laden. Weißt du gerade, wo er ist? Kannst du. Ja, oben auf dem Dach. Warte, ich muss noch Dort, heute wo so schnell. Scharfschützen normalerweise sind. Ja. Ah, da ist der Scharfschütze. Okay. Gut. Jetzt kann ich doch dem sagen, er soll den gehen holen, hä? Genau. Vorrangiges Ja, soll ich nicht Ziel, holen, soll ich L3, holen? hä? Holen ist ein bisschen mühsam. L3, vorrangiges Ziel. Dann brauchen wir den Ja, oben. nein, du kannst- 2 und. Wo ist noch einer? Siehst du noch gerade einen? Ja, aber warte, es geht im Fall nicht so. Was? Es geht so, du musst mit Feldstechen anzoomen. Ja. Dann klickst du schnell, dann 1, kannst 2, 3. hast So wie bei Wildlands. Ja. Ja, nein, du kannst den Cursor links drücken und dann tut es ihn anmarkieren und dann geht er ihn gleich holen. Also respektive gibt ihm gleich den Rest. Bei mir Ah, ist es so okay. gewesen, als Ja, ich ist gespielt gut, ist gut. Das checkt. Und dann geht er nachher denen nach, die ich dann am Schluss habe markiert habe. Das weiss ich nicht. Ich hätte jetzt eher gesagt, dass Oh, wir dass sehen, sie wir gesehen, sie wir gesehen. Ja, Jetzt das sind wir ist super. zurück. Aber ist gut, dann geht er rauf. Nein, wahrscheinlich ist es so, dass der andere es jetzt gerade vermasselt hat. Weil ich gehe von hinten her. Bleib am Leben, Mach du Reto. das. Ich bleibe da, ja. Er hat mich noch gar nicht gesehen, er weiss nicht, dass ich da bin. Also noch ein Propan-Ding. Ah, ich gehe auf das Dach. Ich gehe auf das Dach. Ich bin auf Das dem ist auch Dach. sehr cool gemacht da jetzt in dem Far Cry. Wenn man sich versteckt und drängt gegen angreifen, dann haben sie es immer noch nicht gemerkt, dass wir nicht alleine sind, dass wir irgendwie zwei oder das dritte hoch sind. Das ist schon sehr, sehr geil. So, jetzt bin ich unter Beschuss. Mach da bleib auf dem Dach oben, hä? Siehst du mich? Ja, ich sehe dich, ja. Sehr gut. Ich bin unten da im Gras. Ein Zeug in die Luft jagen. Die Musik ist ja der Hammer, hä? Also wirklich, das ganze Spiel ist der Hammer. Achtung, es kommt einer rauf. Wo? Die Stege rauf kommt. Ja, interessiert mich noch gar nicht. Geh mal da drüber, so. Hopp, hopp. Was ich sehr geil finde, ich bin jetzt da vis-à-vis im Gras drin, und sie haben mich immer noch nicht entdeckt, weil ich mich einfach relativ ruhig verhalte im Moment. Sollen wir mal kommen, die Gegner? Jetzt bin ich unterwegs, ich komme. Macht die Straße frei. Verstärkung ist auf dem Weg. Gut, sollen gerade kommen, die Siechen. Haben wir im Rücken noch ein paar, oder was? Ich bin gerade am Aufräumen im Moment. Schnell Staubsauger. Strasse, Achtung! So. Ah, hast du gesehen, hä? Hättest du nicht erwartet, hä, dass ich von hinten komme, du Sau. Komm da! Oh! Oh, das ist mir am Geben. Scharfschütze da rechts von mir. Hanne. Ja, sehr schön. Bienenstich. Was? Was? Jetzt haben mich Bienen angegriffen. Bienen. Warte, Das ich ist kein komme. Witz im Ich Fall. komme, ich komme. Bienen, hey, das Bienennest, ich bin in ein Bienennest. So gut! Wow, das habe ich jetzt auch noch nie erlebt. Das ist überhaupt nicht schlecht. Speziell, ich hocke da und plötzlich kommt einfach irgendeine hure Biene. Ja, du siehst recht scheiße aus im Fall. Schon, sehe ich verketscht aus. Ein bisschen. Sehe aus irgendwie. Da ist nicht am Rumschleichen. Da unten ist er schon gepanzert. Hast du ihn? Ja. Oh yeah! Nice, nice. Schön! Sägewerk. Der letzte habe ich hure vermuset. Yeah, Super Sache. sehr schön. Wir haben sie befreit. Oh Yeah. yeah. Jetzt sind wir einer, der Tomb schleicht. Raider mit langen Haaren. Ja. Was Sache. Tomb Raider mit langen Haaren? Die ging lange Haare. Ja, da hast du ihn nicht gesehen. Da ist eine, geh mal zu ihr da. Ja, aber Tomb Raider hat ging lange Haare. Dass diese Wichser dort Gefangene Ja, stimmt, sie hat es einfach gefunden normalerweise. Also, tu jetzt da mit ihr diskutieren. Komm, komm, Kann grad nicht. durch das Gespräch mit ihr. Wurfmesser. Ich vertrau dich drum, ich vertrau dich. Meine Nichte ist zwar echt knochenhart, aber sie hat ständig Ärger. Könntest du für mich nachsehen, wie es ihr geht? Sogar für Peggys. Hast du mit ihr ein Gespräch gesucht heute? Jetzt kann ich mit dir schnell. Danke, dass du mich rausgeholt hast. Fräulein Essig. Ich bin Jess. Ja, Wenn du freut dich mich. hier draußen mit der Sekte anlegst, dann kennst du bestimmt schon meinen Onkel Dutch. Ja, kenne ich. Pass Ah, das auf, ist die ich hab nicht Onkel. viel Hure gut. Zeit, also komme ich gleich zur Sache. Das Kaffee, ne? Ich war einem von Jacobs Fanatikern auf der Spur. Nennt sich der Koch. Ja, klingt nicht so Da sind gefährlich. perverse Spiele was? Aber aufgenommen glaub mir, da. das ist Grüezi. ein kranker Typ. Ah, Hab ihn fast erwischt. Aber eine Peggy-Patrouille hat es auf mich abgesehen. Ich brauche deine Hilfe. Diese Spur darf nicht kalt werden. Wenn du dich den Whitetails anschließen willst, ist das deine Chance. Und viel wichtiger, du hilfst dabei, ein übles Arschloch unter die Erde zu bringen. Ja, das ist kein Wir Problem. müssen- Das machen wir doch. Schon zu viel Zeit verschwendet. Mir nach. Ne, jetzt muss ich noch grad heute warten, Kollege. Hier lang. Nein, ich kann noch keinen zweiten Waffenslot auswählen, das ist eben schade. Aber ich kann mal ein bisschen... Du weißt, da noch ein bisschen Sachen ein bisschen nehmen. Nein, nicht die Pistole wechseln gegen... Das geht's nicht. Komm da, wenn wir noch ein bisschen laut haben. Geschwind ein bisschen. Wo bist denn du da hinten? Da hinten? Ah, Lesen. ich sehe dich, ja. 6:00 aufwachen, 6:30 Anwesenheit prüfen, 7 Leichen überprüfen, 8 wird Checkliste erfüllt, wird zur Abholung zum Zwinger eskortiert, 9 Worte des Vaters, 14:00 Gefangene und Käfige abspritzen, 15:00 Abholung von der Gefangenen am Haupttor, 17:00 Nachmittagsgebet, gelobt sei der Vater, 19:00 Nachtruhe. Super. Hure gut. Wir müssen jetzt den anderen hinten nachher säckeln, da, Toni, komm. Oh Mann, wieso? Jetzt wollte ich looten hier zuerst. Du. Mann, wer ist hier der Chef? Wir muss sicher nicht die andere Sie ist einfach da. Losgesäckelt. Das glaube ich einfach nicht. Mann. Sekte krallt sich jeden. Die zerren dich aus deinem Haus, aus der Bar, sogar aus der Kirche. Ja, wir können sie Also jetzt das ist scheinbar nicht eine, die ich kann. Eine von zwei Schubladen. Hätte vielleicht soll er gleich der Ding. Oh, ja, das ist ja gleich. Jacob baut sich eine Armee. Ja, wir sind beide verheiratet, wir dürfen nichts anfangen mit der. Das habe ich nicht gemeint. Ich habe gemeint, dass die mir jetzt da am Zeug rumverfilmt. Das passt mir eigentlich gar nicht. In Richtung Unschuldiger. Frauen dürfen manchmal auch befehlen, also von dem her ist das schon gut. Achtung, jetzt sind die ersten Gegner und diese latscht einfach das Zeug aus, oder was? Bitte, bitte sei nicht so ein dummer NPC, der immer alles versaut. Weißt du noch, Wildlands? Ja, genau. Das sind noch gerade ein paar da. Drei. Jupp. Ja, viel ist es nicht. Das ist jetzt Du, so. Die geht schnell auf die Pfeile bögeln und schießt einfach alles zu Boden. Okay, was ist jetzt das für ein hure Bug? Ah, jetzt ist gut. Hast du einen Bug bei dir, oder? Nein, ist gut. Ja. Ah, yes, das haben sie wieder gemacht. Wo ist sie jetzt mit dem wieder? Feuer, das finde ich super. Zu weit. Folge Jess. Komm da, lauf mal! Du, ich habe im Fall nur noch 4 Minuten Zeit für die Folge. Lauf, beweg dich! Hallo! Jetzt läuft sie nicht mehr. Ich glaube es auch nicht. Wieso läuft sie nicht? Weiss Jetzt doch läuft sie, Lucy, läuft. Ja. Yeah. So, Okay, komm. Schnell, komm. Hopp, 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 komm hopp, hopp, Heidi. hopp. Hü, Heidi, lauf. Heidi, wir wollen die beide. Heidi, wir haben die beide gern. Heidi. Säckeln sie noch voll Feuer kommt. Du weisst es Oh, jetzt denn? Komm, mach. Jacobs, Ja, oder? der die Reinigung. Jetzt kommt sie wieder, sie kommt wieder. Der Koch hat Heidi, Jacob den wir ganzen Weidi, Quatsch Weidi, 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 wir Heidi. Was ist mit dieser falsch? Ja, das ist wirklich. Oh, plündern. Nehmen wir uns, was die Toten nicht mehr brauchen. Ja, Schrottgun. Ein Shotgun. Weißt du was? Kann ich den verbrennen? Sag mal. Ja, du mal. Nein. Gut. Muss ich sowieso gehen, weil sonst. Du, wo geht ihr alle her? Ja, wir gehen einfach ihr hinten nachher. Sie ist halt der Chef, gell? Ich meine. Ja. Montana ist noch schön eigentlich. Also ich finde es sehr cool. Also 3 Geiseln und 3 Geiseln übrig. He? Also wir müssen jetzt... Mal schnell. Ah, da hinten sind sie. Okay, ziehen wir das durch. Aber halt den Kopf um. Hab jetzt, halt die Schnur, jetzt bin ich da schnell am Markieren, du Kuh. Peter. Ich will den als erstes. Nein. Den. Dann ist der auch noch einer. Und da hinten ist auch noch einer. Einfach, Zwei. dass du es weisst. He? 3, 4, 5. 5? Gut. Okay, wir kommen 4. Wer hat jetzt schon wieder. Ja, was hast du jetzt gemacht? Ich habe nichts gemacht. Ich habe nichts gemacht. Geh mal da rüber. Drei und vier habe ich. Eins bin ich gerade dran. Einer ist noch übrig, hinten nachher steht. Wir haben global. Ich weiß nicht, irgendwie hat der andere das noch nicht so im Griff mit. Ah, hat er echt keine Waffe? Warte schnell, jetzt muss ich schnell etwas schauen. Du kannst ihm glaube ich Waffen geben. Eben, Helferauswahl, entfernen, entlassen. Okay, was kann ich jetzt Was da einfach ein machen? bisschen schade ist, wir haben einfach keine einzige Zugewiesen. Geisel, die überlebt hat. Zugewiesen, finde Kämpfer aus der ganzen Welt. Okay, das ist mir schon klar. Kämpfer. Du kannst einladen da, anheuern da wieder. Romy. Ah, cool. Ich wäre mal froh um einen, der sich ein bisschen schleichen kann. Willst du wissen, Die warum? Whitetails brauchen jede Hilfe, die sie kriegen können. Noch etwas, Wir hä? machen zwar Fortschritte, aber wir haben auch herbe Verluste erlitten. Familie abzuholen. Eltern und Kinder. Oh Mann, was. Hungerte er sie aus. Gab ihm nichts. Das muss ich jetzt ein bisschen bemängeln. Das ist jetzt ein bisschen scheisse, ganz Nach drei ehrlich. Tagen waren sie so durstig, dass sie ihre eigene Pisse trinken. Was hast du? Dass die einfach geht und ohne irgendwie zu warten oder so. Wir sind bei 14 Minuten. Danke vielmals, dass ihr zugeschaut. Tut doch liken, kommentieren, teilen, all das mögliche Zeug, was man so soll auf YouTube und so anderen Kanälen. Wenn ihr es noch nicht wisst, das Geekstübli hat hier einen Twitch-Kanal, wo wir Livestreams machen, fast jeden Tag, sagen wir, Montag ist etwas, Mittwoch Was, ein Livestream, um zu zeigen, wie es geht, man muss liken, oder was? Zum Beispiel. Ja. Der Gerre hat auch einen Kanal, der Gerre ein Hobby-Channel, wenn es stimmt das, gell? Dort hat er so ein bisschen, Ganz richtig, ja. mit seinen HP Racing Karren Aquarium zusammenbauen und so und Flügerle, glaube ich, ist noch. Und alles Mögliche. Alles, was mit Hobby zu tun hat. Also schaut da mal rein, ist sicher interessant. Ja. Merci vielmals für zuzuschauen. Auf eine nächste Folge. Tschüss zusammen. Danke. Tschüss zusammen. Ade zusammen.